Wir haben aber auch noch musikalische Gäste, es gibt ja so Stars, denen gelingt einfach alles. Die haben Millionen Klicks, dann kriegen sie auch noch gute Kritiken und räumen Musikerpreise ab. Ein solcher wirklich perfekter Start in die Karriere, der ist zum Beispiel auch Tom Walker gelungen. Seine Single heißt Leave a Light On und wir freuen uns, dass Tom Walker bei uns ist. Es ist wie eine Lighthouse, es ist ein Ort, wo wir sicherlich fühlen, dass Tom Walker bei uns ist. Wir haben uns alle Fehler gemacht, wenn du dich verletzt hast, wenn du dich verletzt hast. Ich werde die Light On und ich werde die Light On und ich werde die Light On und ich werde die Light On. Ich werde die Light On und ich werde die Light On und ich werde die Light On und ich werde die Light On. Eine Wahnsinnsstimme am Morgen. Wir freuen uns auf eine Zugabe in gut 20 Minuten. Und skal uns den Nachrichtenüberblick zu Alina Butt. Wir machen jetzt den Nachrichtenüberblick. Guten Morgen. Tom Walker ist bei den diesjährigen Brit Awards als bester Newcomer ausgezeichnet worden und das ohne ein Album zu haben. Das zeigt, glaube ich, ganz gut, wie erfolgreich seine Debüt-Single Leave a Light On war. Jetzt hat er nachgelegt, das Album, das gibt es jetzt. So sieht das Ganze aus und das heißt What a Time to be Alive. Wir freuen uns sehr, dass Tom Walker hier ist. Good morning, nice to have you. Welcome. Welcome. Thanks for having me. We have to talk about Leave a Light On. It was a great hit. Es war ein riesengroßer Erfolg, aber es ist auch eine sehr traurige Geschichte. It's quite a sad story. What is it about? It's about a friend of mine who kind of lost his way through drinking. And it's difficult to tell an adult that they're drinking too much, I think sometimes. But we managed to sort him out, so it's all good. Also es ging tatsächlich um einen Freund, den er aufgrund von Drogen und Alkohol verloren hat. Jetzt noch die Frage an Sie. Sie werden oft mit Ed Sheeran verglichen. I think you've heard that before, that people do compare you to Ed Sheeran. Do you like that? And do you also see some similarities? He's doing all right, isn't he? Yeah, I think I can take that. Yeah, it's fine with me. And I've got the ginger beard, you know what I mean? So, basically the same. Der Bart und auch die Musik ist natürlich auch eine große Ehre, mit ihm verglichen zu werden. The song we're gonna hear now is actually for your fiancée. Yeah. Für die Verlobte Annie. Yeah, we got engaged in August, which is nice. So, yeah. Any goals for the future? Uh, to get married within the next two years, if I'm not too busy. Ja, wenn er nicht so beschäftigt ist, will er auch noch heiraten. Wir haben es gerade gehört. Der Song, den wir jetzt hören, der ist seiner Verlobten gewidmet für Annie. Und er heißt Just You and I. Wir freuen uns, Tom Walker. Thanks for coming. Danke. Eine großartige Stimme an diesem Morgen. Und die Stimme ist sogar schon wach. Das freut uns ganz besonders. Absolutely. Und jetzt sagen wir bis morgen. Ab 5.30 Uhr geht's wieder los hier im Morgenmagazin. Genau. Schalten Sie ein morgen hier im ZDF. Und jetzt Tom Walker. Kommen Sie gut in den Tag. Bis dann. Tschüss. Let's get drunk. I'll pull my heart out through my mind. This year's been hard for us, no doubt. Let's raise a glass to a better one. Let all the things that we've overcome bring hope to us, cause me and you, we can hold this up. And Tony, you understand how I'm feeling now. Yeah. And I know that I can tell you anything. You won't judge, you're just listening. Yeah. Cause you're the best thing that ever happened to me. Cause my darling, you and I can take over the world, one step at a time, just you and I. Cause you're the only one who brings light just like the sun, one step at a time, just you and I. Well, let's get drunk, we'll reminisce about the days, and we were broke not getting paid, and taking trips at the weekend, when I would drive down to see her, and we would paint the town, too many shots of the boss and I'm here. Yeah. And you're the only one who brings light just like the sun, one step at a time, just you and I. I'm tired of chasing paper, staring at the screen, been seven up for weeks now, just I gather you, my dear. Though you're far from my home, this ain't no weekend buzz, you know my heart grows fonder, must be city love, cause my darling, you and I can take over the world, one step at a time, just you and I. Thank you.